Da, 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 der geklaute Witz. Der geklaut. Ja, Witz. Genau. So, heute gehen wir mal in die Gastronomie. Ja, Gastronomie, ja. Ja, also vor allem in die Hotellerie. Hotellerie. Ja. Ist gut. Gut. Bist du begeistert? Ja. Juhu. Okay, also, du bist der Portier und ich bin der Gast. Ja. Alles klar? Portier, Gast. Gut. Kein Problem. Okay. Gut. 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 Ja. Bist du bereit? Ja, ich bin am Tresen. Grüezi wohl. Grüezi wohl. Ich sollte dringend noch ein Zimmer haben für die Nacht. Haben Sie noch etwas frei? Leider nein. Es tut mir schurig leid. Wir haben kein Zimmer frei. Aha. Darf ich Sie etwas fragen? Ja, immer zu. Gut. Was würden Sie machen, wenn jetzt nicht ich käme, sondern der Roger Federer und will das Zimmer für eine Nacht? Ja, also für den Roger Federer hätten wir immer ein Zimmer frei. Ja. Ja, das trifft sich gut. Ja. Dann nehme ich das Zimmer vom Roger Federer, weil der ist gerade in Australien und Tennis spielt, der kommt nicht.